Es war ein klarer, kühler Herbstabend, als ich mich wieder in meinem Kindheitsheim wiederfand. Ich war seit Monaten nicht mehr dort, seitdem ich mit 18 ausgezogen war. Aber meine Eltern waren am Wochenende weg und ich dachte, es wäre eine perfekte Gelegenheit, ein paar alte Papiere aufzuarbeiten, ein paar Schränke auszuräumen und ein paar Tage der Einsamkeit zu genießen. Das Haus war ruhig, am Rande eines kleinen Ortes gelegen, umgeben von Wäldern, weit entfernt vom üblichen Lärm des Stadtlebens. Das Haus selbst war alt, im Stil der 1940er Jahre gebaut. Es war immer der Ort gewesen, an dem ich mich als Kind sicher fühlte. Die knarrenden Holzfußböden, der Wind, der durch die Bäume draußen pfiff, der Geruch des Kamins. Es war alles nostalgisch. Ich hatte so viele Erinnerungen in diesem Haus, jedes Zimmer hielt Stücke meiner Kindheit, und doch fühlte es sich heute Abend anders an, fast fremd. Ich trat durch die Haustür und ließ sie leise hinter mir ins Schloss fallen. Aus Gewohnheit verschloss ich die Tür und atmete tief ein. Die Luft im Haus fühlte sich dick an, und aus irgendeinem Grund konnte ich das Gefühl nicht abschütteln, dass etwas nicht stimmte. Aber ich schob es darauf, dass ich schon so lange nicht mehr hier gewesen war. Ich ging durchs Haus, schaltete das Licht an, wo immer ich ging, jeder Klick hallte durch die leeren Flure. Mein erster Halt war das Wohnzimmer. Ich griff nach der Fernbedienung vom Couchtisch, schaltete den Fernseher ein und setzte mich dann auf das Sofa. Ich öffnete meinen Laptop und begann, an der Arbeit weiterzumachen, die ich seit Wochen vor mir herschob. Die Ruhe des Hauses begann, meine Nerven zu beruhigen, und nach einer Weile vertiefte ich mich in meine Arbeit. Das flimmernde Licht des Fernsehers warf einen sanften Schimmer im Raum. Dann kam es. Ein Klopfgeräusch. Es war anfangs leise, so sanft, dass ich es fast nicht hörte, aber als ich innehielt und aufmerksam lauschte, war es unmissverständlich. Jemand klopfte an das Fenster. Ich runzelte die Stirn und schaute aus dem Fenster. Mein Herz machte einen Sprung. Es war stockdunkel draußen. Keine Straßenlaternen, nur die weite Ausdehnung des Waldes. Ich konnte nichts durch das Glas sehen. Ich dachte, es könnte der Wind sein. Vielleicht ein Zweig, der gegen das Fenster klopfte. Aber ich war mir nicht sicher. Das Klopfen setzte sich fort. Ich stand auf, ging zum Fenster und zog die Vorhänge beiseite. Ich blinzelte in den dunklen Garten, aber da war niemand. Keine schattenhafte Gestalt, keine Bewegung. Nur das leise Rascheln der Blätter in den Bäumen. Vielleicht war es nur meine Einbildung, dachte ich, aber dann passierte es wieder. Das Klopfen war diesmal lauter, eindringlicher. Ich trat einen Schritt zurück vom Fenster, mein Puls beschleunigte. Es gab keine logische Erklärung dafür, aber es fühlte sich falsch an. Ich zuckte mit den Schultern und sagte mir, dass das alte Haus dazu neigte, sich zu setzen und merkwürdige Geräusche zu machen. Vielleicht hatte der Wind die Richtung gewechselt, was etwas gegen das Fenster kratzen ließ. Dennoch konnte ich das Gefühl, beobachtet zu werden, nicht abschütteln. Ich versuchte mich wieder auf meine Arbeit zu konzentrieren, aber das Geräusch hörte nicht auf. Jedes Klopfen schien lauter und näher zu kommen, als ob etwas oder jemand direkt hinter dem Glas stand, wartend darauf, dass ich es zur Kenntnis nahm. Mein Herz pochte in meiner Brust, als ich dort saß, wie erstarrt, unsicher, was ich tun sollte. Ich schaltete den Fernseher aus und lauschte aufmerksam. Es war jetzt ruhig, aber die Luft im Haus fühlte sich dick an, als ob die Wände selbst den Atem anhielten. Ich beschloss, nachzusehen. Vielleicht war es ein Tier, ein Waschbär vielleicht. Der Gedanke an ein Tier, das am Fenster klopft, schien eine viel vernünftigere Erklärung zu sein als ein Mensch. Ich nahm eine Taschenlampe aus der Schublade in der Küche und ging nach draußen, um nachzusehen. Der Wind hatte sich verstärkt, und das Rascheln der Blätter war lauter als zuvor. Der Garten war leer, die einzigen Geräusche waren der Wind und das gelegentliche Knarren eines entfernten Baumzweigs. Langsam ging ich den Weg zum hinteren Teil des Hauses entlang, überprüfte jede Ecke. Nichts. Erleichtert drehte ich mich um wieder ins Haus zu gehen, aber dann hörte ich es wieder, das sanfte Klopfen. Diesmal kam es von der Kellertür. Ich erstarrte. Der Kellereingang war hinter einem dicken Vorhang aus Efeu versteckt, an der Rückseite des Hauses. Um dorthin zu gelangen, musste man das gesamte Grundstück umrunden und einen schmalen Weg hinuntergehen. Es war ein Ort, der selten benutzt wurde und von den Fenstern des Hauses nicht einmal sichtbar war. Wer auch immer oder was auch immer dort war, musste genau wissen, wo es sich befand.
Das Klopfen wurde lauter und schneller, gefolgt von dem Geräusch von etwas oder jemandem, das an der Tür kratzte. Ich rührte mich nicht. Mein Herz pochte in meiner Brust, als ich dort im Dunkeln stand und versuchte zu rationalisieren. Was geschah? Könnte jemand eingebrochen sein? Hatte ich die Kellertür vergessen zu verschließen? Ich stand regungslos da, mein Geist raste. Dann, plötzlich, hörte das Geräusch auf. Ich wartete. Mein Atem stockte und ich versuchte etwas zu hören, das mir einen Hinweis geben könnte. Aber alles, was ich hörte, war der Wind in den Bäumen und das entfernte Rufen von Eulen. Vorsichtig schlich ich zurück in Richtung des Hauses und hatte das Gefühl, dass mir etwas Unsichtbares folgte. Meine Hände zitterten, als ich nach dem Türgriff griff. Ich schloss die Tür hinter mir ab und ging wieder ins Wohnzimmer, mein Geist noch immer wirr. Was hatte ich gerade gehört? Ich versuchte es mir zu erklären. Vielleicht war es ein Tier. Vielleicht bildete ich mir das nur ein. Ich ging die Treppe hinauf in mein Kinderzimmer, und als ich mich hinlegte, versuchte ich, die Angst aus meinem Kopf zu vertreiben. Ich schaltete den Fernseher ein, um mich abzulenken, aber es half nicht. Die Stille im Haus fühlte sich erstickend an. Ich war gerade dabei einzuschlafen, als ich es wieder hörte. Das Klopfen. Aber diesmal war es nicht draußen. Es war drinnen. Die Tür zu meinem Schlafzimmer, meinem alten Schlafzimmer, das ich immer abschloss, begann zu zittern. Jemand versuchte, sie zu öffnen. Mein Herz machte einen Sprung. Ich hatte diese Tür abgeschlossen, niemand hätte hineinkommen dürfen. Das Zittern hörte auf. Ich wartete, was sich wie eine Ewigkeit anfühlte, bis ich ein leises Klopfen an der Tür hörte. Ich erstarrte. Ich konnte mich nicht bewegen. Mein Atem stockte in meiner Brust, als das Klopfen erneut kam, diesmal lauter, gefolgt von einem leichten Drehen des Türgriffs. Ich wusste, dass ich etwas tun musste. Aber mein Geist war leer. Ich griff nach meinem Handy, aber es gab keinen Empfang. Das Letzte, was ich wollte, war demjenigen, der draußen vor meiner Tür war, zu begegnen, aber ich konnte es nicht länger ignorieren.